weißt du was vor ich gleich wieder sterb mit dir meinst du machen was ist mit dem erstes maaaannn tja ok er hat tot gemacht tot ist das aber das falsche spiel er ist tot gegangen hat einmal gemacht ja hat es weiß gar nicht wie oft muss man das scheiß viel treffen fünf oder viermal jetzt zweimal weil ich mag es einmal spucki und der angekommen das fiel wieder runter ja musst du nehmen kommt machte nochmals spucki machte spucki geht das spucki und jetzt haust du einmal unter dem kopf machte noch mal spucki achja dann kotzt sie auf dem boden da würde ich gleich mit dem fass würde ich da gleich versuchen links zu stehen jetzt kommt es an dich angesprungen toll nein kam sie nicht wir sind meistens immer in die andere richtung machte noch mal spucki das war eine kombo scheiße war das er hat dich und das fass zerstört ich hab's gemerkt erst das fass und dann mich fisch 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 ich krieg gleich wieder das heulen hier fries kom nein nicht fressen sie ist nicht fressen achja Ach, ja. Fries. Ah, Fries. Ach, ja. Du alte Pussyflair. Du weißt ja, alle guten Dinge sind fünf. Immer bei Donkey Kong. War das fünf jetzt? Das ist der fünfte Versuch. Das schaffst du. Guck mal, der hat Rolling Stone-Zauern gemacht. Rolling. Rolling, Rolling. In the Popel-Pooling. Flash macht Popel, Popel. Na, denk ich. Ja, geil. Die Pookies. Flash macht Popel, Popel, Popel. Nein. Ich muss sie verstecken, meine Siedlung. Weil die geht immer die Richtung, wo die zuletzt in die Richtung gegangen ist. Egal. Ich sag's ja nur. Wer hat aber so ne komische Fratze dann. Ja, ja. Die hat bei, ähm, Mickey Mouse auch gemacht. Okay. Deswegen. Und die Fresse sah wirklich genau gleich aus. Und ich weiß nicht, ob das Mickey Mouse Spiel früher auskam oder später. Nein, nein. Schnellbleiben müssen. Und aber das Spiel vor sexy. Ja. Ja. Spiele sexy. Warte doch einfach. Nein. Ich hab Angst zu warten. Mhm. Geht halt nix. Ich kann doch nur einfach auf deinen Kopf fallen. Ach, Hetzmaul. Spooky, Spooky. Warte doch einfach. Ja. Und er hat's geschafft. Ja. Ich hab's geschafft. Ich hab's geschafft. Ich hab's geschafft. Hast du gar nicht gesehen, wo die rauskamen eigentlich? Aus der Höhle, ja. Ja. Das ist so total komisch, dass man einfach nicht reingehen kann, um zum Gegner wegzukommen. Ja. Fisch. Fischi, Fischi, Fischi. Die können halt cheaten. Wir nicht. Ja. Genau. Fries. Nee, die haben sich wahrscheinlich noch ein Loch reingegraben. Ja. Oh, die fette Spinne war das, weil die... Ja gut, ich sag jetzt nicht, was ich mir noch die rauskamen. Vor allem. Du musst dir mal das Gesicht des Fisches angucken, wenn es komplett normale Fische gefressen hat. Ich weiß. Ich hände das. Das denkt sich auch nur, oh ja geil, oh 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 oh. Oh, wie high der ist, ey. Das denkt sich, oh ja, ich komm gleich, oh das schmeckt so geil. Oh, klar hab ich ne Topf gehabt. Oh, wir sind so fertig, ne? Ja, die noch auffressen. Micky. Aha. Nein, den frisst er aber. So mies, ne? Nein, nein, ich fress ihn. Doch, fress ihn. Und beiß ihn in Arschi. Ich glaube, bei Superrot ist er dann. Ach nee. Dass du ein Super-Code bist, das wissen wir. Bin ich jetzt hier für drei Bananen hochgegangen? Ja, aber dafür hast du 88 Bananen jetzt. Ja. Aber Sepp mit seinem Spiel, was er machen will, ne? Nein! Ey? Ja. Das Code-Spiel? Code-Spiel. Hä? Ich will auch ein Code-Stunden-Spiel. Jeder will das Code-Stunden-Spiel. Oh, leil. Das war knapp. Das könnte ich eigentlich sein, der frisst die ganze Zeit. Ja. Du frisst ja auch alles. Was essbar ist. Ja. Ja, Flecht ist verfressen. Du hast nicht Fressi da oben gemacht. Hier. Idiot. War doch immer... Na, lässt du ihn das auch noch fressen? Machen jetzt Schlecht um. Ernsthaft? Nicht, ob Fressi das. Ernsthaft. Fressi. Ernst auf Code-Stuhle. Operation Code-Stuhle. Findet das ja gar nicht. Call auf Code-Stuhle. Mhm. Fleisch auf Code-Stuhle. Mach doch nimmer fressig! Nein! Doch! Doch Vieh! Der soll dich beißen! Na tschüss. Och moan. Tschüss, hab ich gesagt. Och moan, hab ich gesagt. Das ist hier gar nicht wahr? Doch. Gott sei Dank. Irgendwo muss er denn... Alter, Klotkopf sein. Der Klotkopf? Das Klötenvieh. Hallo? Guck mal gleich, ob der Zupport sich gemeldet hat. Ja, kann ich ja machen. Dilip, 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 dilip! Ne, ist immer noch opened. Aha. Ja, ich hab ab 22 Uhr sagen, der kann ja etwas länger dauern. Mhm. Ja, du wolltest ja den Spiegel, du Fotze. Ja. Habe ich nicht sogar so viel Münzen? 50 Stück. 50! Ja, ich weiß. Den hast du glaube ich nicht. Den hatte ich ja noch nicht mal. Ich weiß, dass ich viele Münzen hab, aber ich hab auf jeden Fall mehr als du. Ja, aber keine 50. Ach, jetzt Maul. Ja, hier nimm den Flicken. Und fang an zu piep. Was hast du grad Ficken gesagt? Flicken. Was? Nicken? Nicken, abnicken. Ich hab piept gesagt. Komm nimm den Flicken und fang an zu piep. Äh? Fang an zu piep und fang an zu... Äh? Fangen. Fangen. Aber Kraft. Nimm den Flicken und fang an zu... Ficken. Pah! Du hast grad nicht... Nein! Habe ich nicht, ne? Wie kommst du denn darauf? Du hast... Äh? Äh, äh... Nein. Nein, hab ich nicht. 21 habe ich. Flash ist so dumm, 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 dumm. Und Dom-Dom? Dom-Dom ist ein Navigered. Da oben ist nix. Centrus da unten, da ist nix. Das ist nur... Das ist nur eine Kuhle, wo man parken kann. Halt die Fresse, du kleiner Spastik Ja, ja Ich male mir ein Bild Male mir ein Bild Das ist leicht Ich kenne das, was verwirrt dich Nö Schade Malst du mit mir ein Bild? Nein Dann gehe ich noch mal ausbrechen Ja, klar Weil du sagst doch I'm sexy and I'm conky Content schön in die Länge ziehen Ja, siegalli Halligalli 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 Das ist Zeit für Halligalli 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 Das ist schon mies irgendwie Warum ist das mies? Weiß er nicht Sie doch nur beeilen Kannst zollen Kannst sie töten Ja, kann ich Ja, hast du das gerade gesehen? Ja, das können die Das ist einfach nur geschieht Laufen über diese Lava Guck mal, der hat Achselbehaarung Oh, der ist ja voll behaart Er ist auch ein Affe So wie du, ne? Guck mal, ich habe meinen Sonngegang wieder Das Level kenne ich gar nicht mehr echt Das ist viel zu lange schon her Aber du bist schon im dritten Level, ne? Aber so gesagt Ja, ich weiß Was denn? Ich weiß, was für ein Spass du bist Warum kommt die Bombskugel mir hinterher? Pass auf, vielleicht kommen die anderen Bombskugeln gleich nochmal mit dahin Wenn ich die Einzelne mitkomme Alle Bombskugeln kommen mit Warum musst du alles wiederholen, was ich sage, du Bombskugel? Das ist Doppelkinn Autsch, ich bin so doof Ja Nein Guck mal, ich bin schon beim Safe Ach komm du Bombskugel, verpiss dich Guck mal, da sind alle Bombskugel wieder Diese Riese Wo lang geht's? Wie lang, ne? Links hättest du dir noch die Spinne holen können Achso Ja, komm Kennst du Rain? Kennst du Rain? Ja, ne? Ich würde schon üben damit Würde ich sagen Interessiert mich nicht Ich glaube, hier war die sogar einfacher in dem Fuck Oh, war das knapp Guck mal, da ist doch wieder ein Donkey Kong Das geht ganz schön schnell, ne? Kann das sein, dass das ganz schön schnell geht? Ja, das ist nervös Die ersten sind immer da vor ein bisschen Oh Maaan Was soll das? Ich will das haben Gib her Danke Geh doch Bitteschön Nein Dank war aber nicht an dich gerichtet Pissball Ach, fuu Leck mich doch am Arsch Aber ich finde das mit dem Seil ist einfacher Weil du dann schneller bist Ja, klar Okay, ein bisschen zu schnell manchmal Scheiße, ein Tick zu früh Oh, mein Headset Kennst du, wenn das dann irgendwann drückt? Nein Okay Ich hatte das Problem nicht Sie kommen die Klappe suchen, ne? Hm? Ich komme die Klappe suchen, sag ich Ja Nein Oh, ich hatte keine Spritzis mehr Tja, bist du auch behindert Dann passt das ja auch Ja, ich mag das Level Speichern wir mal, was habe ich gesagt Ja, ich habe keine Spritzis mehr Ja Du bist, wie gesagt, du bist immerhin schon Du bist zur Hälfte, für den ersten Mann Ach, vielleicht Eine Münze Ach guck mal, da gab's nicht da was Gab's da wirklich? Okay Und tot Ach, du willst du dich Scheiße Ich rück nicht wieder hoch Nichts, du wolltest wieder hoch gehen Was? Eine Klaber die wieder hoch Was denkst du denn? Du Kotkopf Möchtest du denn ein heißes Paar nehmen? Warum, guck mal, die machen das sogar umsonst Nein, will ich nicht Ich will dir lieber die Fresse polieren Ja, merkst du? Okay, dann darf ich auch Ich will lieber die Fresse polieren Du einmal ich Ach, schade Nö, keine Lust Du darfst das so untereinander regeln Du haust mir erst eine Komm, du darfst auch zweimal Und dann hau ich einmal Dann darfst du wieder Und dann ich immer Damit du einen im Vorsprung hast Mh Man Das hat einen Schaden, Leute Merkst du schon selber, ne? Damit wir aber unseren kompletten Hass Einmal richtig loslassen können Wie den Fuck Hey, leg mich nicht ab, du Piffer Ich guck mal, ob Ich bin so fortgeschrieben Oh, ich muss das hier unten aufklicken Stop neu laden Einen Moment Oh Immer noch offen Ich weiß nicht, was damit ist Warum ausgerechnet wir wieder es erwischt haben Keine Ahnung Jetzt hör doch auf, Mann Ich mag dein Wasser nicht Dein Wasser ist tödlich Und deine Ebene ist scheiße Such dir mal ein neues Level aus Ach ja Fleisch labert so viel scheiße Das geht gar nicht Warum? Such dir mal Wie kann man so ein scheiß Leveler finden für ihn? Tja Was ich das so gehört Mir ist mega behindert Der Gegner Ich glaube, wie oft das nochmal ging Entweder stütze ich Boah, ich stütze ich ab, ey Ah, scheiße So close Oh mein Gott Ah Das geht nochmal in Ahnung Der hat sich ja früher auch steuert Wie immer Nein Ich will nicht Ich will nicht Ich habe schwitzige Hände Hör doch auf Dankeschön Da wichst Da wichst einer zu viel Guck mal, der hat einen Mund Oh, zu geil Hintersee kann mich besuchen Hm, du bist behindert Was ich weiß Ja klar Musst du das machen Du musst das ja wieder trotzdem machen, ne Aber sicher, natürlich Jeder muss beide machen Du bist behindert Ne, ich dachte, du bist in dem Level schneller Dann hätte man so schön gesehen können Erst Immer, weißt du was Schon abwechselnd von jedem Land eins Das war ja mein Gedanke dahinter Nö Weißt du doch Nein, ich habe Ernsthaft Bei mir weiß du das doch Ich glaube, dass du das Level hier auch schnell machst Nein Nein, bei mir weißt du das doch In dieses Donkey Kong-Spiel Doch Ich schwöre Halt die Fresse, hast du gar nicht Ich schwöre auf meine ganzen Vielleicht ist ein Oberlügner Das ist einfach so Nein, er hat es rausgefunden, dass da auch irgendwas ist Das ist Fuck Ich habe schon vorher gesehen, dass da eine Banane war Aber ich habe mir zuerst nichts bei gedacht gehabt Finde die Bananenumstürzer Ja, deswegen mache ich gar nicht mehr Ja Das ist die größte Kacke Du hast bestimmt gerade aufgeteilt Eins, zwei, drei, ne? Na, ich kenne dich Ich kenne dich Nee, habe ich nicht Du bist ein Schlawiner Du bist ein Schlawiner Nein, habe ich echt nicht Ich habe einfach nur Ich habe einfach nur geguckt Wieso ist man manchmal viel zu langsam Das ist doch Kacke Boah, das war knapp Guck dir mal die Wohlformigkeit dieses Donkey Kong an Der Schacht ist eindeutig Eine fette Sau im Namen Im Spiel Mann ist das mies G G Motherfucker So geil Schon wieder mit ihnen Ja, immerhin Naja, egal Hauptsache, geschafft